Rosi Oberschätzl und Maximilian Kopp. Die Agraringenieurin und der Banker sind glückliche Hausbesitzer. Ein ganz besonderes Haus. Es steht in St. Christoph bei Steinhöring, Landkreis Ebersberg, erbaut 1780. Und es war in Bayern eins der ersten unter Denkmalschutz. Ich habe schon immer zu Maxi früher gesagt, ach Max, irgendwann da die ganz gern da mal herin wohnen und das kann man doch alles so schön herrichten. Der Maxi war am Anfang immer ein bisschen skeptisch und hat gesagt, oh jemini, das alte Haus und was das alles wird. Aber ich war ehrlich gesagt dann froh, dass er auch gesagt hat, ja, das backen wir miteinander und das kann richtig schön werden. Und so haben wir uns jetzt entschieden, dass wir das gemeinsam jetzt herrichten wollen und ja nicht verkaufen wollen. Das haben sie geerbt. Alles unter Denkmalschutz, der Stall und auch die Scheune. Hier wollen sie einziehen. Verrückt? Nein. Sie haben einen Plan. Mit dem Architekten Reinhard Lindner erarbeiten sie eine Lösung, die das Denkmalamt begeistert. Ein Haus im Haus. So bleibt die alte Fassade unberührt. Die neue Wohnbox wird nur hineingeschoben. Zwei Jahre später. Rosi Oberschätzl-Kopp und Max Kopp sind gerade eingezogen. 240 Quadratmeter Arbeit liegen hinter ihnen und unzählige Gelegenheiten, sich zu streiten. Wer als Paar eine Baustelle übersteht, den trennt so leicht nichts mehr. Seid ihr fertig? Ja, wir sind fertig. Dürft gerne anschauen. Kommt rein. Ganz rein. Das war einmal der Stall. Was erinnert denn hier überhaupt noch ans Alte? Ans Alte. Nicht mehr viel im Eingangsbereich, glaube ich. Und hier an der Türe, das wird unsere Haustüre werden. Eingangsbereich, Gäste-WC und Dusche. Also hat sich schon einiges verändert. Ein neuer Boden, frisch verputzte und mit weißer Kalkfarbe gestrichene Wände. Das Kappengewölbe musste raus, die Säulen sind geblieben. Wer konnte sich damals hier eine Küche vorstellen? Uns war es auch wichtig, dass so dieses natürliche, geradlinige, aber trotzdem auch gemütlich mit ganz viel Holz, dass das einfach hier wiederkommt. Und ja, doch ist es unserem Küchenbauer und uns gemeinsam, glaube ich, ganz gut gelungen. Eine Schiebetür zur Speis, dem Vorratsraum. So simpel, so schön. Die nachgebauten Fenster, nun mit Isolierglas. Die neue Tür zum Windfang, aus Eisen, wie die alten Säulen. Entrostet, gereinigt, erzählen mit rissiger Oberfläche vom alten Leben im Neuen. Was man halt noch gewohnen muss, ist zum Beispiel, oder das sieht man im ganzen Haus, wir haben uns auch viel entschieden, dass das alles eine gewisse Patina kriegen darf. Ja? Also zum Beispiel diese Platte ist komplett Natur, die ist bloß in diesen Fugen ist ein bisschen ausgekittet, dass halt kein Soße zum Beispiel reinlaufen, aber die ist nicht behandelt. Und sobald man das eben jetzt ölen würde oder lackieren würde, würde die Eiche ja viel dunkler wieder werden und einfach so viel träger mehr oder halt gesetzter. Ja? Und wir wollten ja das schon noch eben sportlich lassen. Und dann muss man halt damit leben können, dass die wahrscheinlich in den nächsten Jahren viel Flecken bekommt. Und irgendwann ist das aber eine Traumarbeitsplatte, die man nirgends bekommt, sozusagen. Und so ist es halt bei vielen Materialien, dass man... Ist der erste Fleck schon drauf? Ja, das hat schon echt weh, du. Und zwar da. Das ist der erste Fleck. Ich glaube, das war ich sogar selber. Das ist ein schmerzhafter Prozess, aber ich glaube, irgendwann ist dann ist es rum. Spuren der Gegenwart treffen auf Spuren der Vergangenheit. Ja, da sind wir jetzt in unserem jetzigen Esszimmer. Früher war das ja der Hühnerstall. Wenn wir uns noch mal zurückerinnern, das war eigentlich das finsterste Loch, glaube ich, im ganzen Haus, oder? Das war eigentlich echt die Kammer des Schreckens. Ja. Im Grunde hätte man sich nie gedacht, dass das dann so ein heller und freundlicher Raum wird. Wir haben dann auch
eben die Fenster insgesamt komplett verglast, also diese Terrassentüren, und haben dann eben das möglichste Maß ausgenutzt. Das war aber auch notwendig, weil wir außen die alte Öffnung haben. Ja, also ich kann das mal schnell zeigen. Das haben wir ja dann mit dem Denkmalschutz so ausgearbeitet. Also außen ist die alte Hühnerstalltür, sieht man ja noch. Da ist die alte Hühnerklappen, wo die Hühnerei sind. Erhalten blieb, was zu erhalten war. Das denkmalgeschützte Haus muss seinen äußeren Charakter bewahren, fordert das Denkmalamt. Auch der neue Anbau orientiert sich am alten. Und innen? Wenn etwas die Bezeichnung Raum verdient, dann dieses Wohnzimmer. Die ehemalige Scheune wurde zum loftartigen Raum mit Empore. Wer hätte das gedacht? Die Scheune vor einem Jahr. Jede Umbauphase musste beantragt, genehmigt und begutachtet werden. Vom Bayerischen Landesamt für Denkmalpflege gab es ästhetische Einwände gegen die geplanten Dachflächenfenster. Ohne Licht von oben bleibt es ziemlich dunkel, argumentierte der Bauherr. Durch die doppelte Hülle würde ja auch noch das Seitenlicht ausgebremst. Schließlich wurden die Fenster doch erlaubt, zumal die Idee vom Haus im Haus das Denkmalamt begeisterte. Eigentlich mehr oder weniger muss man sich vorstellen. Ein zukunftsweisendes Konzept. St. Christoph zeigt nämlich, wie zeitgemäßes Wohnen im alten Bestand funktionieren kann. Die geschlossene Giebelseite der Scheune durfte durch querstehende Latten ersetzt werden. Lichtfänger. Wenn man dann da sitzt, dann haben wir zum Beispiel da oben eine Beleuchtung dann nur in dem Zwischengang. Und das machen wir dann abends immer an. Und wenn wir dann da sitzen, das ist einfach, ja, das ist richtig gemütlich und behaglich. Und natürlich ist der Vorteil eigentlich, dass die neue Gebäudehülle der Witterung natürlich gar nicht ausgesetzt ist. Und das ist natürlich für die Langlebigkeit wahrscheinlich auch irgendwo ein Punkt. Ich meine, das wird man dann später mal sehen, wie es langfristig sich das Konzept auswirkt. Klar hat man außen diese alte Hülle und da wird man immer wieder mal was machen müssen. Mal ein Brettel austauschen oder irgendwas. Der Estrichboden passt zur alten Tenne. Parkplatz für die Traktoren, harte Landarbeit. Das rohe, archaische ist noch zu spüren. Aber ohne Rustikalkitsch, eher mit Stolz auf die Vergangenheit. Heimatstolz ist auch dabei. Der Hofname Hafner wird durch bayerisches Branding zum Hofner. Sinnliche Kontraste, glatter Estrich stößt auf raues Holz. Das ist ja der alte Tennenboden sozusagen, den haben wir 1:1 wieder eingebaut, wie er war. Wir haben den ausgebaut, wir haben den trocknen lassen bei einem Sägewerk, wir haben den wieder hergefahren, wir haben den selber gebürstelt und haben den auch wieder so eingebaut, wie er vorher war. Und wenn ich jetzt hier wieder einen Holzboden daneben lege, dann kommt ja der Boden gar nicht raus. Ja? Da haben wir uns natürlich schon viel gefragt, wie kann man den reinigen? Wir haben dann einfach gesagt, wir reinigen den gar nicht, der wird einfach Oder gesaugt. mit dem Industriesauger. Aber wieso soll ich den wischen? Ja? In der Tenne sind sie halt mit dem Bullock drüber gefahren. Also da Ist es nicht auch praktisch? Ja doch, also da merkt man jetzt zum Beispiel hier, da verliert er natürlich dann so Holzspreizel, wenn man natürlich drüber geht. Oder die Katze kratzt dann immer dran. Also das schon, aber das stimmt, er ist sehr dankbar, glaube ich. ja, eher was Erdiges. Und, Praktisch ist Estrich auch, kann aber wie ein Industrieboden wirken. Da ist nicht was reingepumpt worden, sondern das ist kübelweise für Kübel ist das reingespachtelt worden und dann eben geglättet worden. Das war uns wichtig, dass es nicht ganz gerade ist. Und das ist dann auch wieder so eine Kunst des Handwerkers im Grunde, dass er das auch schafft, dass es so leichte Unebenheiten hat. Und wenn man nämlich auch barfuß oder nur mit Socken drüber geht, dann merkt man das, dass das leicht wellig ist. Und das ist total angenehm dann. Wellness für Füße und Augen. Wer will da noch Marmor?
Und jetzt? Wo geht's hin? Ne, jetzt gehen wir in unser Schlafzimmer. Und auch das hatte seine Vorgeschichte. Das war so ein Anbau für irgendeine Knechte oder einen Markt. Und da sind wir momentan so mit dem Denkmalschutz am Diskutieren, wie man mit dieser Box umgeht. Und jetzt müssen wir halt schauen, ob wir die irgendwie verändern dürfen oder irgendwie integrieren können in unsere neue Wohnung letztendlich. Ja, das war ja früher die kleine Kammer, wo ja die Mägde geschlafen haben oder heute der Knecht ja einmal herin war. Und da erinnern ja nur einige Teile daran, zum Beispiel diese Wand hier und auch diese Seitenwand können wir uns dann nachher gleich anschauen. Ich würde sagen, wir schauen jetzt vielleicht einfach mal auf die andere Seite rüber. Ja, es ist nicht ganz so, wie es war, weil erst war ja so die Vorgabe ursprünglich, dass man das ja wirklich alles so niedrig lässt und die Kammer komplett erhaltet. Und dann haben wir gesagt, na, um Gottes Willen, wenn der Max in der Früh schon aufgestanden wäre, hätte er sich gleich mal den Kopf angeschlagen. Und somit war das dann eigentlich so die Kompromisslösung, dass wir dann nach oben hin alles aufgemacht haben, aber dann trotzdem nur diese beiden Wände hier gehabt haben. Und somit ist der Charakter dieser Kammer nach wie vor erhalten geblieben. Die große Sorge war, kommt genug Luft ins Schlafzimmer. Aber auch da ließ das Denkmalamt mit sich reden. Einzelne Bretter der Fassade dürften durch drehbare Fensterchen ersetzt werden. Wie schön. Türen, die wie Bilder wirken, eingerahmt durch Wände. Ich hätte gar nicht gedacht, dass das eine Tür ist. Ja, genau. Ja, das war uns ganz wichtig, dass da keine Türstöcke sind oder keine Umfassungszagen, damit das ganz reduziert ausschaut. Ein Paradies für Minimalisten, dieses Bad. Da haben wir dann hier unseren Rain-Shower. Das ist Luxus. Ja, ein bisschen vielleicht. Stauraum Deluxe. Das haben wir hier auch wieder bündig gelöst. Alles perfekt geplant. Und Licht gibt's eh, gell? Dank sei den Dachflächenfenstern auf alle Fälle jetzt in dem Raum. Da haben wir sehr viel Licht. Dann hier auch wieder durch die Tür, beziehungsweise dass da ja einzelne Bretter wieder ausgenommen sind von der Holzfassade draußen. Eine Art Laubengang, dank der Doppelhülle. Der Holzboden wurde zur Wandvertäfelung. Durch Recycling, Selbermachen und Fördergeld vom Denkmalamt hat das Budget von 650.000 € gereicht. Da was auf, Max, gell? Ja. Ja, die Balken. Die mussten aber bleiben, oder? Ja, die mussten bleiben, beziehungsweise sind ja schön, dass sie da sind. Ja. Haben zwar viel Arbeit gemacht, weil es halt, am Anfang haben wir es schon mal abgewaschen, dann habe ich es halt bürstelt und ja, aber zu viel soll man auch nicht machen, weil sonst sagt das Denkmalamt, ja, die sollen ja nicht wie neu ausschauen. Also das soll schon ein Patina noch bleiben. Modernes Wohnen im alten Bestand. Es kann gelingen, auch mit Denkmalschutz. Der Hof von 1780 geht in die nächste Generation. Ein Schmuckstück für St. Christoph. Chapeau.